Ein kleines neues Werk aus dem Opus Jonny Robels Reimt Tollkühn, mit R.R. Tollkühn. Für die, die den Film kennen, gibt es noch ein Buch dazu. Neun Reiter. Neun Reiter schwarz und düster wie die Nacht verbreiten Angst. Das heißt, wenn du sie siehst, dann laufe weg so schnell du kannst. Sie tun, was der düstere Herr in Mordor ihnen sagt. So manche mächtigen Helden, der sie sah, das Herz verzahnt. Yippie, aia! Yippie aio! Das Ghoul ride in the sky. Ja, jetzt erwarten sie Könige der Menschen alle neun. Doch mehr und mehr wird die dunkle Seite tat ihr Herz erfreut. Ein schöner Tag, Herr Sauron, der schenkt mir nen Ring. So steht's in ihrem Tagebuch, keiner wußt, was dieses bringt. Yippie-i-e, Yippie-i-o, the ghoul ride in the sky. Sie folterten den Gollum, er lag auf ihrem Tisch. Das Wort, Herr Bordling, brachte nichts, er sang nur was von Fisch. Die glühende heiße Zangen, die haben ihn überzeugt. Er sagt ihnen, wo zu suchen, sein Wille war gebeugt. Die glühende heiße Zangen, der schenkt mir, der schenkt mir, der schenkt mir, der schenkt mir, der schenkt mir. Auch mit Zauber, gewatscht. Ja, überhaupt, die Frauen, die sind so nicht ihr Ding. Davon kann gerade der Anführer eine Schlachteliedchen singen. Ich bin gar kein Mann, vom Schwert perforiert, frustriert, nass, gul, imploniert. Sie sterben, als der Schicksalsberg ihnen um die Ohren fliegt. Sie gehen mit Sauern unter, das Gut hat gesiegt. Was bleibt, ist Pädagogik, an der man zweifeln kann. Ist immer dein Teller leer, sonst kommt der schwarze Mann. EPIA, EPIO Was bleibt, ist Pädagogik, auf dem Schwoen, in der Schwoen, in der Schwoen. Herzlichen Dank.